Ausser dam Wald het's a Schokobeieni im alte Glisertanz. In dem Fall wären wir hier mit Erstelle deinen Charakter. Männlich, weiblich. Uah. Ja, schon männlich, hä? Ja. Name Smangi. Was kannst du so noch? Hintergrund ändern? Oder was? Ja, blöd. Hey, voll sexy Bauch frei. Oh, ist das die neue Mode von heute, dass man so da hier, oh, bauchfrei rumläuft? Schau mal da. Ich weiß nicht, wieso die alle immer die huere Messer auf dem Rücken tragen. Das ist ja ein huere Scheissdreck. Da bist du ja. Komm da mal dazu, ich sag's dir. Ja, ich kann nur von vorgefertigten. Was ist denn das? Ich will aber selber eins machen. Der da hier. Hey. Asiat. Ha cha cha cha, ha cha cha cha. Oh, ja, ula ula, ula, burla burla burla. Dunkelhäutige. Nein, wenn ich anders sage. Wow! Was ist das? Das soll ein Mann sein! Nein, wettige. Da die neumodische schon, die. Schau mal, von hinten denkst so. Ah, hallo Schatzi. Ah, siehst du geil aus. Nachher dreht er sich um. Hilfe! Ah. Hallo Schatz, wollen wir zusammen einen Ausgang? Wollen wir zusammen go herumbumsen? Ja, sicher, ja, dreh dich mal um, zeig dich mal von vorne. Oh, nein, ja, dreh dich wieder um. Super Name, hä? Ah, huere geiler Name. Jawohl, weil wir verwenden. So. Oh nein, jetzt kommt wieder der gleiche Scheissdreck. Jetzt müssen wir hier eine Katze machen. Ja, wir müssen einfach aussuchen, wie die Katze da. Ich habe jetzt nur vorgefertigte hier. So. Ja, wir nehmen die da hier. Oh. Jawohl, schöner Name, hä? Gut. Möchtest du das Spiel mit diesen Charakteren beginnen, hä? So. Augenzeugen haben uns berichtet, dass unser Ziel, der Großjagras, in dieser Gegend herumstreift. Oh, schöne Sprachausgabe auf Deutsch. Das ist schön. Ich habe gedacht, es kommt jetzt so ein japanisches Gedöns da hier. Honde he, Honde he, Honde ho, Hering, he, Halle, he. Legen wir sofort los. Ja. Gut. Karte öffnen. Oh, mit einer schönen Animation. Das hier ist unsere gegenwärtige Position. Aha. Deine Zeit wird gemessen. Oh nein. Jetzt gehen die da hier noch auf Staubüre uns. Gott, verdorre mal, was? So, ein höherer Teil hat's auf dem Rücken. Leck mir am Viertel. Das ist ja. Also, ich würde, glaube ich, 1 Meter mit dieser Watschel würde es mich schon auf die Schnur arieren. Ich sag's dir hier. Schau mal. Oh. Ist das da? Voll im Jurassic Park hier, ey. Die Spähkäfer reagieren auf die Fährte des Monsters. Schau's dir mal näher an. La, la, la. Es sind Herdentiere. Schau, es sind Herdentiere. Da ist es gegangen. Oh. Siehst aus wie die Monika Fasnacht. Schmecken. Schmecken, was ist da? Oh, Medaille. Oh, was ist passiert? Schleifspur. Fußspur. Oh, aber nicht, dass sie jetzt alle angreifen, hä? Oh nein, oh nein, oh nein, sie drehen durch. Ah! Leck! Ciao zusammen, schöne. Hey, da ist einer mit Stein und die gehen noch. Was ist das? Oh. Das ist so eine fette Kröte mit langen Haaren. Das sieht aus wie meine Ex-Freundin. Mit Hilfe der Fokuskamera. Oh. Und Waffen ziehen. Ah, Dreieck ist Waffen ziehen. Zwei Formen. Axt und Schwert. Die Schwertangriffe können mit Fiolenenergie Oh, geil! Jetzt kannst du das Schwert so verändern, siehst du? Ha! Kannst du so einer Axt? Oh, warte. Ah, man ist getrickt lassen. Das ist eine Axt. Wenn du mal getrickt lässt, ist das ein Schwert. Ist das aber hure geil, ey. Ja. Einfach draufhauen, einfach draufhauen. Oh. Komm, Bimmelkopf, komm. So. Anders ein Reserve. Aha, der ist einfacher. So. Und dann müssen wir. Es blasen Schiff! Was machst du? Hey! Ah, bist du grusig? Leck! Oh Mann, jetzt ist das Monster richtig wütend. Wappne dich für heftige Angriffe. Ja, Ares, Ares, fuck mit Ares. Ey, wo zielst? Ich geh Krampf. Schau mal, das Monster ist fast am Ende. Bestimmt wird es Fast. sich in sein Nest zurückziehen, um sich zu erholen. Was kann ich mit Kreis? Wo gehst du? Bleib stehen! So, komm. Weiche den Angriffen aus. Solche Treffer möchtest du nicht einstecken. Mal. Hey. Oh, cool. So. Wir haben meine Ex-Freundin besiegt. Ha. Okay. Geil. Du hast die Quest abgeschlossen. Jawohl. Glückwunsch. Quest erfüllt. Schön. Ja, was haben wir gewonnen? Waldverschlinger Grossjagras. Abschlusszeit. Was? 13 Minuten, oder was ist das? Ja, gut. Das ist spitze. In minum Büch han es gspiert, scho sit Woche.